अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك
ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. इन आयात का तर्जुमा है और जब इब्राहिम Die Übersetzung dieser Verse lautet: Und gedenket der Zeit, da Abraham und Ismael die Grundmauern des Hauses errichteten, indem sie beteten: Unser Herr, nimm dies an von uns, denn du bist der Allhörende, der Allwissende. Unser Herr, mache uns beide dir ergeben und mache aus unserer Nachkommenschaft eine Schar, die dir ergeben sei, und weise uns unsere Wege der Verehrung und kehre dich gnädig zu uns, denn du bist der oft gnädig sich wendende, der Barmherzige. Alhamdulillah, durch die Gnade von Allah haben wir heute in Spanien die Möglichkeit, die zweite Ahmadiyya-Moschee zu eröffnen. Das ist die zweite Moschee der Jamaat Ahmadiyya Muslima in Spanien. Vor 7 Jahren habe ich in der Basharat-Moschee in Pedroabad dazu aufgerufen, dass weitere Moscheen entstehen sollten, und damals wurde entschieden, dass wir in Valencia eine Moschee bauen werden. Ich habe hier vorgehabt, eine größere Moschee zu bauen, als es Ahmadis in dieser Umgebung gibt, denn es sind vielleicht 130 Ahmadis hier an dem Ort und an anderen Orten sind es etwas mehr. Aber diese Moschee nach der Basharat-Moschee wurde gebaut, zum einen aufgrund der historischen Bedeutung, die diese Moschee hier an diesem Ort hat. Nach 30 Jahren ungefähr hat die Jamaat Ahmadiyya die Möglichkeit bekommen, hier eine zweite Moschee zu bauen. Und in dieser Zeit haben sich viele Muslime in diesem Land niedergelassen und sie haben auch Moscheen errichtet. Aber die Basharat-Moschee gilt als Türöffner für die Muslime, denn das war jene Moschee, die nach 700 Jahren die Jamaat Ahmadiyya in Spanien errichtete. Bevor ich die Wichtigkeit dessen erläutere, möchte ich sagen, dass die Anzahl der Muslime hier ungefähr 1 Million beträgt, und es wird geschätzt, dass bis 2030 noch 80-85% hinzukommen werden und ungefähr an die 2 Millionen Muslime hier leben werden bis 2030. Vor ungefähr 30 Jahren waren es nur ein paar Tausende. Und die meisten, die jetzt hinzugekommen sind, sind Muslime, die aus dem Ausland gekommen sind, aus Nordafrika, Marokko, Algerien etc. Es wird auch gesagt, dass unter diesen Muslimen jene Menschen gezählt werden, die alten muslimischen Stämmen angehören und den Islam hier in dem Land wahrten. Sie wurden zwangsbekehrt zum Christentum
vor ungefähr 700 Jahren. Und viele von ihnen, Tausende von ihnen, sind wieder Muslime geworden, von jenen Stämmen, die damals zwangskonvertiert worden sind zum Christentum, oder ihre Kinder wurden zwangsbekehrt. In Spanien sehen wir zwar den Islam auf ein neues und durch die Gnade von Allah sehen wir viele Muslime hier in Spanien, aber wie ich erwähnt habe, der Grundstein dieser neuen Ära wurde von der Jamaat Ahmadiyya gelegt. Dennoch, der wahre Islam und die schöne Lehre und die Botschaft des Islams müssen wir an jede einzelne Person in diesem Lande überbringen. Wie können wir dies machen? Dafür, obwohl mehrfach geplant wurde und versucht wurde und der Sinn, den wir erreichen konnten, haben wir bisher noch nicht erreicht. Die Planung, die von der Zentrale hier gekommen ist, die ich gegeben habe und die vor mir Hazrat Khalifat Masih Rabi gegeben hat, diese wurde hier nicht befolgt. Die Besharat-Moschee liegt an einem Ort, welcher, wenn man nach Cordoba oder ins Zentrale hinein will, kommt man dort vorbei. Und viele Menschen hätten diese Botschaft empfangen können. Viele gute Jamaat haben, obwohl sie in geringer Anzahl dort vorhanden sind, auf eine sehr eigenartige und große Art und Weise die Botschaft des Islams durch Flyer und so weiter an einen großen Bevölkerungsteil übergeben. In Petroabad, die Moschee in Petroabad wird zwar von fremden Delegationen besucht, aber wenn sie das mit einem Eifer getan hätten, dann hätten sie durch diese eine Moschee den Islam viel effektiver bekannt machen können. Die anderen muslimischen Gruppierungen haben kein organisiertes System. Die Generationen von den Zwangsbekehrten sind in einer Anzahl von ungefähr 20.000 wieder in den Islam zurückgekommen. Warum können dann durch unser Etablieren nicht eine solche große Anzahl von Personen zum Islam kommen? Wir haben zwar die Tür für den Islam in Spanien geöffnet, aber dieser Weg wurde nicht mit dem nötigen Eifer begangen und die anderen haben davon profitiert. Jetzt ist noch Zeit für die Menschen und für die Amtsinhaber jeder Jamaat und jeder Suborganisation, dass sie ihre Verantwortung erkennen und sich ein Ziel setzen und dieses versuchen zu erreichen. Die schöne und wahre Lehre des Islam, die wir präsentieren, die bedarf der Aufmerksamkeit der ganzen Welt. Wir haben diese alten Stämme, die zwangsbekehrt worden sind. Wir müssen diese erreichen und ihnen sagen, dass nun die Zeit angebrochen ist, sich zu rächen.
Doch diese Rache wird nicht fußen auf Gewalt, auf Tyrannei. Denn der Islam lehrt, es soll keinen Zwang geben im Glauben. Wenn ihr zwangsbekehrt worden seid, dann aufgrund der Lehre, die andere befolgt haben. Das ist aber nicht die Lehre, die der Islam predigt. Denn der Islam sagt niemals, dass ihr euch auf diese Art und Weise rächen sollt. Allah Ta'ala sagt im Heiligen Koran, die Feindschaft gegenüber einem Volk soll euch nicht dazu bringen, ungerecht zu sein, sondern ihr sollt Gerechtigkeit walten lassen, denn das ist näher am Taqwa, an Rechtschaffenheit. Und diese Taqwa, diese Rechtschaffenheit ist es, die euch die Liebe Gottes zuteil werden lassen wird, denn Allah liebt diejenigen, die Taqwa erlangen. Und hier geht es gar nicht um Feindschaften, sondern das sind unsere Völker, die wir erreichen müssen, die wir mit dieser Botschaft erreichen müssen. Wir müssen also diesen Menschen zeigen, dass ihr zunächst die schöne Lehre des Islam selbst befolgen sollt und dann sollt ihr euch rächen, nämlich so, dass ihr die Herzen der Menschen gewinnt durch diese Lehre und dass ihr jenen Menschen, die durch Feindschaft, durch Zwang vom Islam bekehrt worden sind in eine andere Religion, in deren Herzen sollt ihr die Einheit Gottes wieder einhauchen und die Liebe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die Liebe jenes Herrn, dessen Gnade jedes Ding umfasst und die Liebe jenes Propheten, welcher der Gnadenreiche für die ganze Welt war. Das ist also die Verantwortung, die wir heute innehaben. Wenn wir die Botschaft des Islam und der Ahmadiyyat verbringen, müssen wir auch solche Stämme und Personen aufsuchen, die zu dieser Kategorie von Menschen gehören und in ihnen die Liebe zu ihrer richtigen und echten und wahren Religion wieder wecken. Die Geschichte von Valencia hat eine besondere Bedeutung und deswegen hatte ich dazu aufgerufen, hier eine Moschee zu bauen. Denn als in Spanien tyrannische Herrscher die Menschen zwangsbekehrten, war Valencia jener Ort, an dem Arabisch gesprochen wurde, obwohl man gegen die Muslime vorging. Hier gab es eine islamische Kultur, die Muslime beteten und befolgten die islamische Lehre, aber an anderen Orten wurden die Muslime durften die Muslime sich nicht als Muslime äußern oder islamische Praktiken vollbringen. Als dann im 17. Jahrhundert der damalige Herrscher die Muslime oder die Familien der Muslime aus Spanien vertreiben wollte, war es Valencia, dieser Ort, den er als erstes wählte dafür für seinen Zweck. Denn hier, wie ich gesagt habe, gab es Muslime, die standhaft waren für ihren Glauben und diesen praktizierten. Sie praktizierten den Glauben so, wie es ihnen möglich war. Damals war die wirtschaftliche Situation der Muslime sehr schwach und man vertrieb sie aus den großen Städten in die umgebenden Dörfer. Sie hatten wenig Eigentum, waren arm, aber dennoch hatten sie eine Bindung zum Islam. Viele Heere kamen hierher. Man machte die Muslime zur Zielscheibe von Gewalt.
Ihre Kinder bekehrte man, sie wurden in christliche Häuser gebracht, wo sie dann aufwuchsen, wie Diener und Sklaven. Diese Kinder, die man dem Islam wegnahm, die zwar in muslimischen Familien geboren wurden, aber zwangsläufig von ihren Eltern getrennt wurden und von der Anbetung Gottes gehindert wurden und dem Christentum übergeben wurden. Heute ist es unsere Aufgabe, die Nachkommen jener Menschen wieder zum Islam zu bringen. Und nicht nur diese Menschen, sondern jeden Einzelnen, der in diesem Land lebt, der uns liebt, weil er Menschheit liebt. Jeder Mensch, der hier lebt, ist unser Geliebter, denn wir lieben die Menschheit. Wir haben eine uns innewohnende Liebe zur Menschheit, zur Schöpfung, und wir wünschen der Schöpfung das, was wir uns selbst wünschen. Wir möchten, dass die Menschen hier Gott anbeten und sich wahren und dadurch zu Gott finden. Hier in Valencia wurde bis zuletzt versucht, den Islam zu verteidigen. Hier wurden die Muslime vertrieben und in der Geschichte steht, dass vor 400 Jahren die Muslime hier vertrieben wurden und ihre Nachkommen vernichtet wurden. Keine Frage, nach jahrhundertelanger muslimischer Herrschaft war es das eigene Unvermögen der Muslime, welches dazu führte, dass sie die Herrschaft verloren. Das sogenannte Khilafat, was hier herrschte, wurde nicht befolgt, noch ging der Kalif oder der Herrscher der Muslime damals seinen Pflichten nach. Und jeder versuchte seine eigene Grüppchen zu bilden und seine eigenen Herrschaften aufzubauen. Das resultierte dann darin, wie wir wissen, dass die Muslime die Herrschaft verloren. Doch heute, der letzte der Kalifen, der verheißene Messias a.s., der vollkommene Kalif des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, welcher ein neues Khilafat initiierte, die Befolger dessen haben die Aufgabe, diese verloren gegangene Würde und Herrschaft wieder zu gewinnen, in diesem Land, in diesem Ort. Und die ganze Welt unter die wahre Bedeutung von La ilaha illallah zu zeigen, ihnen zu zeigen und zu verstehen zu geben, was die Bedeutung dessen ist. Allah hat uns an diesem Ort die Möglichkeit gegeben, eine Moschee zu bauen. Der Ort ist sehr geeignet dafür. Diese Moschee kann man auch von der Autobahn her sehen, ist direkt in der Nähe. Das ist eine gute Ortschaft, die Nachbarn sind auch gut. Allah Ta'ala hat ihnen gute Nachbarn gegeben. Das ist eine besondere Gnade von Allah. Diese Möglichkeit sollten sie ausnutzen. Sie dürfen nicht sich zufrieden geben damit, dass sie eine Moschee gebaut haben, eine schöne Moschee gebaut haben. Sie müssen ihren inneren Zustand, ihre Gebete, ihre Verpflichtungen beobachten. Die Verse, die ich rezitiert habe, in denen ist von Abraham und Ismail salam die Rede, in welchem die Verpflichtung erwähnt worden ist,
was die nach dem Bau einer Moschee entsteht. Und diese beiden Propheten haben uns die Gebete auch gezeigt, welche nach dem Bau einer Moschee wichtig sind. Denken Sie darüber nach, damit wir von Generation zu Generation Menschen hervorbringen, die die Pflichten des Hauses Gottes erfüllen. Allah Ta'ala sagt, als diese Menschen die Grundmauern des Hauses von Allah errichteten, beteten sie, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Unser Herr, nimm dies an von uns, denn du bist der Allhörende, der Allwissende. Das ist die Würde eines Propheten, eines Menschen Gottes. Und die Propheten sind die größten Menschen Gottes. Sie haben jahrelang geopfert, Opfer geleistet für Allah. Der Vater, der Sohn, die Frau, die ganze Familie leistet Opfer. Sie sagen aber nicht, oh unser Herr, wir haben so lange Opfer geleistet und jetzt errichten wir dieses Haus für dich. Deswegen ist es unser Recht, dass du unsere Opfer annimmst. Nein, sie sagen auch nicht, dass wir dadurch Gemütlichkeit und Luxus haben wollen. Nein. Und in der Jamaat Ahmadiyya gibt es auch nicht die Tradition, dies zu denken. Aber andere Muslime denken so, dass sie nach kleinsten Opfern Belohnung erwarten und auch dies bekannt geben, dass sie ein Opfer geleistet haben. In Moscheen wird dies verkündet, dass die Muslime dies geopfert haben und jenes geopfert haben. Und wenn man große Opfer bringt, dann ist man stolz darauf. Aber wir haben ein anderes Vorbild vor uns. Allah Ta'ala hat uns durch diese beiden Propheten uns ein Vorbild gegeben, nämlich, dass der Sohn bereit ist, sich für Gott zu opfern und der Vater ist bereit, seinen Sohn zu opfern. Und das passiert in einer Zeit, wo der Sohn jung ist und der Vater alt ist. Und nach diesem Ereignis wird die Familie in eine unbelebte Wüstenregion belassen, wo die Mutter und das Kind nichts zu essen haben. Und als Allah die Opfer annimmt und für ihr Essen und ihr Trinken sorgt, und dann wird das Khanai Kaaba errichtet und zwei Personen errichten die Kaaba, die dann versprechen und sagen, nach der Errichtung dieses Hauses möchten wir hier bleiben, denn unser Zweck ist die Anbetung Gottes und die Beschützung und die Bevölkerung des Hauses Gottes. Wir möchten hier ein Leben bringen, eine Bevölkerung der Gläubigen, eine Bevölkerung der frommen Menschen, die Gottes gedenken, die ihn anbeten, die die Rechte seiner Anbetung erfüllen. Wir möchten eine Bevölkerung errichten, welche die Helfer Gottes sind, welches alles dafür geben, Gottes Helfer zu sein. Das waren die Menschen, die auf Geheiß Allahs das Haus des Herrn errichteten und durch ihre Demut beten sie aufgrund ihrer Demut, O Allah, nimm du unsere Opfer an. Durch deine Gnade nimm du diese Opfer an. Denn diese Annahme unserer Opfer wird uns noch näher bringen zu dir. Das ist die Lehre, die wir hieraus ziehen können. Ein Opfer zu erbringen erfordert danach Demut und Gebet, dass Allah diese Opfer annimmt. Das ist es, was wir lernen sollten.
und das wir immer praktizieren sollten. Diese abrahimische und ismaelische Gebete sind es, welche uns heute den Weg weisen, wie wir uns nach diesen Opfern zu verhalten haben. Das ist der wahre Gehorsam des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denn Allah hat uns durch diesen Gehorsam die Möglichkeit gegeben, dass wir einen Abraham in dieser Zeit erlebt haben. Dieser Abraham der heutigen Zeit hat den Glauben wieder gefestigt und wir sind Zeugen davon geworden und sehen dies jeden Tag, dass er die Grundmauern errichtete, und wer diese Grundmauern, in diesen Grundmauern lebt und diese Lehre befolgt, der kann eine Revolution in sich hervorrufen. Er hat uns eine Lehre gegeben, die auch auf Nicht-Muslime eine große Wirkung hat, die ihre Beleidigungen zurücknehmen, wenn sie die Lehre dessen sehen. Heute sind wir also dabei, die Pflichten gegenüber der Khana Kaaba zu erfüllen und das Licht dessen in die Welt zu verbreiten. Das sind die Ziele und Zwecke, die wir haben. Und jede Moschee, die wir heute errichten in der ganzen Welt, ist Zeuge dessen. Und das ist der Sinn und Zweck dieser Baitur Rahman Moschee, die heute eröffnet wird. Das ist der Sinn. Und das wird hiermit auch verheißen und gerufen. Diese Moschee soll uns dazu ermahnen, demütig vor Gott zu beten, um dem wahren Sinn nachzugehen, auf der einen Seite, und auf der anderen Seite müssen wir unsere Versprechen, die wir vor Gott leisten, erfüllen, unsere Verpflichtungen, die wir haben, nachgehen. Wenn wir unseren Verpflichtungen nachgehen, wenn wir unsere Versprechen erfüllen, nur dann werden wir unsere Ziele und unseren Sinn näher kommen können. Wir geben bekannt, o Messias, des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o du Liebender des Propheten, wir haben durch das Bait, durch das Treuegelübde versprochen, deine Botschaft bis ans Ende der Welt zu tragen, und durch diese Moschee werden wir die Wege, die sich für das Tabligh öffnen werden, begehen und werden bis zum letzten Atemzug versuchen, die Einheit Gottes zu etablieren. Und unsere erste Aufgabe und Verpflichtung wird sein, die Menschen unter dem Banner des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu versammeln. O du allhörender Gott, erhöre unsere Gebete, gib uns die Kraft, unseren Verpflichtungen nachzugehen. Diese Moschee, welche deine Moschee ist, sollst du zum Mittel, zum Zweck jener Ziele machen, die du hast. Du bist der Allwissende, du kennst unsere Schwächen, erhöre unsere Gebete und vergib uns unsere Schwächen. Gib uns die Kraft, die Verpflichtungen dieser Moschee zu erfüllen. Die Verpflichtung der Errichtung dieser Moschee. Die Schönheit der Moschee, die Größe der Moschee, diese können uns nur dann zum Vorteil gereichen, wenn wir die innewohnenden Verpflichtungen auch erfüllen. Und um dies zu tun, müssen wir die Moschee lebendig halten mit unseren Gebeten, mit unseren Gottesdiensten und mit den Rechten gegenüber den Menschen und gegenüber der Schöpfung. Wir müssen Brüderlichkeit und Liebe verbreiten, damit der Islam, die schöne Lehre und wahre Lehre des Islam in die Praxis umgesetzt wird und wir als Vorbilder der praktischen Lehre des Islam gelten, damit die Menschen dann zu uns kommen, damit sie ihre Aufmerksamkeit zu uns richten, damit die wahre Lehre des Islam Einzug erhält in der ganzen Welt. O Allah, du bist der Allhörende, erhöre dieses Gebet, dass die äußere Schönheit der Moschee, dass die
innewohnende Schönheit der Moschee noch größer sein soll als die äußere. Denn der Geist dieser Moschee besteht darin, wenn wir diesen Geist verstehen und wenn wir diesen erfüllen, dann können wir jenem Sinn und Zweck nachgehen, wozu diese Moschee gebaut worden ist. Ich habe bereits erwähnt, als hier jahrhundertelang die Muslime herrschten, gab es prächtige und große Moscheen, die Muslime errichteten. In Cordoba gibt es die berühmte Moschee und man ist sehr verwundert, wenn man diese Moschee sich anschaut. Auch andere Moscheen gab es, die in Sevilla und Granada und so weiter. Aber als der wahre Geist der islamischen Lehre verloren ging und die Menschen, die diese Moscheen aufsuchten, die Lehre des Islam nicht mehr kannten, danach wurden die Moscheen, welche zunächst für den Gottesdienst benutzt wurden, entweder vernichtet oder sie wurden in Kathedralen umgewandelt. Schauen Sie sich die große und prächtige Moschee von Cordoba an. Jahrhunderte nach der Errichtung dieser Moschee verliert diese Moschee nicht an Glanz und Schönheit. Doch leider ist diese Moschee heute umgewandelt worden in eine Kathedrale. Es geht nicht um das Gebäude, wie ich gesagt habe, sondern um den Geist, welches diesem Gebäude innewohnt. Das sind die Betenden. Und als die Muslime diesen Geist verloren, verloren sie auch die Moscheen. Wenn sie die Pracht dieser Moschee erhalten wollen, und sicherlich wollen wir das, dann müssen wir den Geist dieser Moschee wahren. Das müssen wir mit großem Eifer tun, mit Gebeten zu Gott, O Allah, gib uns die Kraft und beschere uns immer Menschen, die den Geist dieser Moschee erhalten, damit dies bis zum Tage des jüngsten Gerichts zur Zentrale der Einheit Gottes wird. In den Augen Gottes soll unser Opfer anerkannt werden, damit wir diesem Ziel näher kommen können. In dem zweiten Vers lernen wir, wie diese Propheten Gott anbeteten. Und sie beteten nicht nur für sich selbst, sondern für ihre Nachkommen. Für ihre Generationen beteten sie. Das ist die Art und Weise des Gebets, die wir lernen. Und das sind die Wege und das Geheimnis, wie man auf ewig diesen Geist erhalten kann. Wenn wir diese Denkweise haben, können wir inshallah Erfolge erzielen. Und dieses Gebet, o unser Herr, mach unseren Nachkommen auch rechtschaffen, das ist die Bedingung dafür, um Erfolg zu haben. Gibt es hier einen Arzt? Er soll dort schauen. Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen. Alle anderen sollen hierher gucken. Sein Kreislauf ist nicht in Ordnung. Er wird sich erholen. Ich hatte darauf hingewiesen, dass dieser Geist in uns bleiben soll und das wird uns dazu bringen, dass wir Erfolg haben werden. Wir sollten dafür beten, dass Allah Ta'ala unsere Nachkommen auch zu rechtschaffenen Menschen macht, damit dieses Haus Gottes immer seinem wahren Zweck nachkommt. Ich habe bereits gesagt, dass Opfer nur dann angenommen werden können, wenn wir in unseren Nachkommen Menschen haben, die die Rechte gegenüber Gott und seinen Menschen erfüllen, wenn wir Menschen hervorbringen, die Gottesdienste leisten und wenn wir solche Menschen hervorbringen, die dafür beten. Und wir müssen beten dafür, O Allah,
Du hast uns das Gebot des Gottesdienstes auferlegt und uns die Wege gezeigt, wie die Gottesdienste vollbracht werden sollen. Auch diese Propheten hatten dafür gebetet. Zeige uns die Wege, wa arina manasikana, und weise uns unsere Wege der Verehrung Gottes. Dieses Gebet sollten wir sprechen. Denn nur durch Gottes Rechtleitung können wir die Wege lernen, die zu Gott führen. Wir können nur durch die Segnung Allahs die Möglichkeit bekommen, Allah zu erkennen. Namaz und Gebet ist sicherlich ein Weg des Gottesdienstes. Die Menschen kommen in die Moschee und beten. Aber genau diese Betenden sind es, über die Gott sagt, dass ihre Gebete zurückgeworfen werden auf ihre Gesichter und sie sind ein Vorreiter ihrer Vernichtung. Denn wir müssen solche Gebete verrichten, welche durch die Segnung von Gott anerkannt werden von Gott. Nicht nur Gebete, sondern jede Tat, die wir für Gottes Liebe tun, ist ein Gottesdienst. Auch die Rechte gegenüber den Mitmenschen können zum Gottesdienst werden. Diesen Geist müssen wir verstehen. Wir dürfen niemals vergessen, dass der Geist der Gebete und der Gottesdienste uns dazu ermöglichen wird, die Einheit Gottes zu verbreiten. Und diese Botschaft müssen wir in unsere Nachkommen bringen. Also das Ibrahim a.s. hat sehr schmerzvolle Gebete für seinen Nachkommen gebetet. Wir versprechen in unseren Ijlasat, dass wir jedes Opfer bringen werden. Das müssen wir unseren Nachkommen weitergeben, damit wir solche Nachkommen haben, die den Glauben verbreiten. Wir müssen aber auch bedenken, dass es in jeder Zeit andere Wege gibt, verschiedene Wege der Opfer gibt. Und das ist auch in diesem Gebet, wa arina manasikana, weise uns die Wege der Verehrung, impliziert. Die Muslime, die hier kamen und den Islam hierher brachten, sie unternahmen auch das Dschihad mit dem Schwert. Aber heute können wir nur Erfolg haben, indem wir das Dschihad des Tabligh, der Argumente machen. Wir müssen finanzielle Opfer leisten für Moscheen, für diese Mission. Die Art und Weise der Opfer, die verändert sich, je nach Epoche, je nach Zeitalter. Deswegen müssen wir dieses Gebet von Abraham a.s. zeige uns die Wege deiner Verehrung. Dieses Gebet ist zentral. Dieses wurde im Heiligen Koran aufbewahrt für uns, damit wir wissen, welches Gebet wir sprechen müssen, damit er uns diese Wege zeigt, die heute gemäß den Veränderungen der Zeit, gemäß der Zeit wichtig sind. Wir müssen solche Wege der Rechtschaffenheit beschreiten, die die Nähe Gottes uns gibt. Und deswegen hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einem Menschen gesagt, deine größte Rechtschaffenheit besteht darin, dass du das Tahajjud verrichtest. Einer zweiten Person sagte er, deine größte Rechtschaffenheit ist, dass du Dschihad machst. Jeder Mensch muss sich um Tugenden kümmern, in denen er schwach ist. Denn diese sind sein Weg. Das sind die Opfer, die er bringen muss. In diesem Gebet müssen wir für uns und für unsere Nachkommen beten, dass Allah Ta'ala uns seine Nähe gibt. Vergessen Sie niemals, dass der Mensch durch seine eigenen Anstrengungen niemals die großen Wege des Opfers erbringen kann. Deswegen müssen wir beten,
Tub alaina, weise uns, kehre dich gnädig zu uns, denn damit wir immer weiter Opfer erbringen, damit wir immer weiter deine Nähe bekommen, damit wir für dich beten und nicht für die Menschen oder für die Augen der Menschen. Diese Gottesdienste sollen uns schmücken. Wir sind glücklich und können uns glücklich schätzen, wenn unsere Gottesdienste diese Bedingungen erfüllen. Wir müssen immer Allah Ta'ala dafür bitten und dafür beten, dass Allah Ta'ala uns die Liebe Gottes gibt und unsere Nachkommen. Und das können wir nur tun, wenn wir in unseren Herzen eine Liebe für Gott entwickeln. Wenn wir auch die Rechte der Mitmenschen achten, wenn wir Hass beiseite lassen, wenn wir unsere Gebete aufrichten, unser Namaz aufrichten, jedes Namaz, das uns schwerfällt zu beten, dafür müssen wir mit großer Kraft Anstrengungen unternehmen. Wenn wir schwach sind in den gemeinsamen Bajamaat-Gebeten, dann ist das der Weg, die Schwäche, die wir beseitigen müssen. Die Menschen, die die Rechte ihrer Eltern nicht erfüllen, müssen dies tun. Wer die Rechte seiner Mitmenschen, seiner Geschwister nicht erfüllt, muss dies tun. Gott hat dem Nachbarn große Rechte zugesprochen. Wir müssen die Rechte der Nachbarn wahren, damit jeder Nachbar von uns erkennt, was die schöne Lehre des Islam ist. Jede Tugend und jede Rechtschaffenheit müssen wir praktizieren. Dann werden wir tatsächlich vor Gott treten können und sagen können: O Allah, wende du dich gnädig zu uns und sei gnädig mit uns. Und wenn wir Gottes Gnade erflehen, dann müssen wir auch Gnade für andere Mitmenschen walten lassen. Es ist falsch, selbst Gnade zu erwarten, aber für sich selbst Gnade zu erwarten, aber anderen Menschen gegenüber nicht gnädig zu sein. Es gibt neue Türen der Vergebung und der Gnade, die für uns geöffnet worden sind durch diesen Tag. Gott hat uns durch diese Moschee die Möglichkeit gegeben und diese müssen wir nutzen und diese müssen wir bedenken, dass wir diese Wege beschreiten durch diese Moschee. Die hier lebenden Menschen müssen diese Moschee bevölkern. Sie müssen diese lebendig halten und die Kinder müssen diese Moschee lebendig halten. Sie müssen ihre Rechte wahren. Es geht nicht nur darum, in die Moschee zu kommen, sondern die Pflichten einer Moschee aufzuerfüllen. Möge Allah Ta'ala uns die Kraft geben, dass wir alle Segnungen und Gnade, die mit den Moscheen verbunden sind, dass wir diese aufnehmen können. Möge Allah unsere Vergebung annehmen, möge er unsere Schwächen und Sünden beseitigen. In einem Hadith heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, als Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet: Soll ich euch eine Tat zeigen, durch die Allah eure Ränge erhöhen wird? Die Gefährten antworteten: Ja, o Prophet Allah sagt. Der Prophet sagte: Auch wenn es euch schwerfällt, dann sollt ihr Wusu machen, dann in die Moschee gehen, beten und fürs nächste Gebet warten. Das ist ein Schutz, das ist der Dschihad, den ihr machen sollt. Jeder von uns sollte sich darum bemühen, wir müssen ein Dschihad gegen unser Ego führen. Dieses Ziel müssen wir erreichen. Es ist ein Dschihad für uns, dass wir die Botschaft Allahs in die Welt verbreiten müssen. Und dies geschieht nicht
können kein Erfolg haben ohne die Hilfe Allahs, ohne die Segnung Allahs. Und die Segnung Allahs bekommen wir durch die Gottesdienste. Deswegen müssen wir unsere Gebete beschützen, damit wir Gottes Segnungen erlangen können und in jenem Dschihad teilnehmen können, welches das Dschihad des eigenen Egos ist. Und das Dschihad der Überbringung der Botschaft Gottes ist. Wir brauchen heute, der größte Dschihad, den wir heute tun können, ist dieser, nämlich sich von den schlechten Dingen der Gesellschaft zu beschützen, damit wir vor Gott treten können, um seine Nähe zu erlangen. Das ist der Dschihad, der uns und unsere Nachkommen beschützen wird vor dem Schmutz der Welt. Sie sollten diesen Preis, den Allah ihnen durch diese Moschee gegeben hat, wahrnehmen. Sie müssen diese Moschee schmücken mit ihren Gebeten, damit sie die Segnungen in sich aufnehmen können. Möge diese Moschee diese Ziele erfüllen und mögen wir dazu in die Lage versetzt werden, unseren Verpflichtungen nachzugehen. Es gibt hier in diesem Land und in dieser Ortschaft viele Moscheen, die durch Saudi-Arabien finanziert worden sind. Aber diese Moscheen haben einen Mangel, nämlich dass sie den Messias der Zeit nicht glauben. Und diesen Mangel kann die Jamaat Ahmadiyya wettmachen. Das muss jeden Ahmadi dazu bringen, dankbar gegenüber Gott zu sein. Wir haben große Verantwortungen. Wir müssen Anstrengungen unternehmen. Möge Allah Ta'ala sie dazu befähigen, dies wahrzunehmen. Ich möchte einige Daten zu dieser Moschee auch erwähnen. Die Moschee ist 1300 Quadratfuß groß, 1,2 Millionen Euro wurden hierfür ausgegeben. Die Jamaat Spanien hat nur den kleinsten Teil davon getragen. Sie sollten ihre Versprechen erfüllen. Wenn sie finanziell schwach sind, dann müssen sie ihre Versprechen erfüllen. Aber sie können jetzt Tabligh machen. Das ist der Weg, wie sie die Verpflichtung gegenüber dieser Moschee erfüllen können. In dieser Moschee große Hallen, die wir haben. Es gibt viele Möglichkeiten, 7 Büros, eine Bücherei, ein Bookshop, eine Küche, Lagerräume, technische Räume. Dann ist dieses Gebäude auch klimatisiert. Für Frauen und Männer gibt es getrennte Möglichkeiten, Wusu zu machen. Hier gab es ein größeres Haus, welches nun auch erweitert worden ist. Eine Zeitung schrieb letztens, dass das größte Gotteshaus in diesem Bundesland in die Praxis umgesetzt worden ist. Aber diese Praxis können wir nur dann umsetzen, wenn jeder von uns diese Rechte, die diesem Gotteshaus innewohnen, erfüllt. Eine andere Zeitung schreibt eine sehr schöne Sache. Das sollte jeder Ahmadi auch befolgen. Ein Mensch schreibt, dass diese Menschen aufgrund ihrer friedlichen Lehre gegen jegliche Form von Hass sind. Wir haben hier 2 Multifunktionshallen neben dieser Moschee, welche die Männer und die Frauen nutzen können. Möge diese Moschee ein Vorreiter für die wahre Lehre des Islams, für die Bekanntmachung der wahren Lehre des Islams in dieser Ortschaft sein. Und möge jeder Ahmadi von uns diesem
Ziel und dieser Verpflichtung nachkommen. Ich habe bereits gesagt, dass die Zentrale hier das Geld ausgegeben hat zum großen Teil, aber technisch wurde auch diese Moschee von der Zentrale übernommen. Chaudhry Azaz Sahib ist unser Ingenieur, der mit viel Mühe diese Arbeiten überwacht hat und auch die Kosten überwacht hat und hat hier aber nicht auf Kosten des Niveaus der Moschee. Er ist auch krank, hat Dialyse, aber er hat mit großer Kraft gearbeitet, möge Allah ihn dafür belohnen und möge er ihm Gesundheit schenken. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.